Einen wunderschönen Sonntag gewünscht. Heute wäre ja eigentlich Mystery Time gewesen, heißt also, ich hätte heute eine Mystery Box ausgepackt. Da ich aber auf der Gamescom bin und das alles viel zu knapp mit Schneiden und Hochladen gewesen wäre, weil ich habe so einen Laptop, da dauert das Neustarten ungelogen eine halbe Stunde. Würde ich sagen, gibt's aber nichtsdestotrotz heute auch eine sehr, sehr schöne Box. Und zwar die Topps Inception 2324. Und was erwartet uns da? Da ist ein Booster drin mit 7 Karten, 4 Base-Karten und 2 nummerierte und ein Autogramm. Und das kann scheppern. Und ich habe es mir bei Top Trading Cards bestellt. Und da war so ein Bonus-Pack von Match Attacks Bundesliga bei. Und ich würde sagen, wir fangen mit den Match Attacks Bundesliga-Pack an. Und ja, schauen mal. Da kommt demnächst auch schon die neue die neue Match Attacks Version einfach mal raus. Da bin ich mal gespannt. So, wir gehen da einfach mal schnell durch. Frank Honorat, Maxence Lacroix, Yannick Dehm. Und hier ein Spirit. Was? Irgendwas? Rizo Oda. Doa. Rizo Doa. Bundesliga Gesamt. Okay. Ja, schicke Karte auf jeden Fall. Aber jetzt kommen wir dann zu der Box, worum es eigentlich geht. Nämlich zu der schönen Inception Box. Nicht gerade günstig gewesen. Kann natürlich für den Kamin werden, die Box. Kann aber auch ordentlich scheppern. Wir lassen uns einfach mal überraschen, würde ich sagen. Und öffnen das schöne Ding. Ich weiß jetzt, glaube ich, gar nicht die Reihenfolge, wie wir die Karten... Also ich glaube, vorne an sind direkt die 4 Base-Karten. Danach, wenn ich mich nicht täusche, kommt das Autogramm und dann die 2 nummerierten. Sieht doch schick aus, die Box, oder? Also mit eines der schönsten Tops-Sets, die es gibt. So, ja, dann haben wir hier einmal das Pack. Holen uns das mal raus. Stellen diese schöne Box mal da im Hintergrund. Ja, und dann versuchen wir uns mal nichts spoilern zu lassen. So, wir haben auf jeden Fall schon mal kein Booklet. Das ist schade. Sehr, sehr schade. So, okay. Dann schauen wir mal. Ich hoffe, dass ich hier jetzt keinen Fehler mache. Dann haben wir hier einmal den guten Virgil van Dijk. Liverpool FC. Und die Karten sehen so schick aus, Leute. Star Qualität. Jetzt muss ich mal mitzählen. So. Das ist die erste Karte. Dann haben wir Inception Point. Wayne Rooney. Manchester United, 28. September 2004. Sehr schick. Dann können hier auch Frauen drin sein und wir haben eine gezogen. Star Quality Alexia Putellas. FC Barcelona. So, dann kommt jetzt, glaube ich, die letzte Base, genau. Paul Scholes, Manchester United. Und jetzt, ich muss mal eben, nicht, dass ich jetzt einen Fehler mache. Jetzt muss ich gerade mal selber gucken. Genau, okay. Ist richtig. Dann kommen wir zu der ersten nummerierten. Angel Di Maria. Star Quality. Die 34 von 125.
Oh, jemand mit einem Stirnband. Ah, sehr schön. Star Quality, Luka Modric, die Nummer 63 zu 150. Und jetzt weiß ich nicht, sind wir richtig rum? Oh, okay, FC Barcelona auf jeden Fall schon mal ein Autogramm, schon mal sehr gut. So, wir drehen um. Jetzt ist die Frage, sind wir richtig rum oder sind wir falsch rum? Sind wir richtig rum oder sind wir falsch rum? FC Barcelona. Ich weiß gerade nicht, wie rum, Leute. So rum? Warte mal. Junge. Nee, so war FC Barcelona, ne? Ja, wir müssen so runterziehen. Okay, ich hab's gecheckt. Okay, los geht's. Unser Autogramm. Grün. Schwarze Haare. Boah, sagt mir gar nichts. Zu 9. Ah, doch. İlkay Gündoğan. Star Quality. Die Nummer 83 zu 99. İlkay Gündoğan Autogramm. Ja, und dann nochmal Portcodes. Sehr, sehr schön. Also ich muss sagen, ja, Nummerierungen für so ein teures Produkt schon ziemlich hoch, aber man kennt ihn. İlkay Gündoğan, man kennt ihn, das ist schon mal gut. Das ist nicht irgend so ein komischer Spieler. Also ich bin zufrieden mit der Box. Ihr könnt mir gerne mal in die Kommentare reinschreiben, was ihr von der Inception Box haltet. Wie gesagt, ich habe sie nicht zum Originalpreis gekriegt. Ich habe ein bisschen mehr bezahlt, ein bisschen viel mehr bezahlt. Ich wollte es aber unbedingt haben und ich bin zufrieden. Wie gesagt, schreibt gerne mal in die Kommentare, was ihr von dieser Inception Box haltet. Und dann gibt es nächste Woche aber versprochen dann die Mystery Boxen. Ich werde mir wahrscheinlich auf der Gamescom welche zusammen kaufen und dann werden wir die nächste Woche dann zusammen auspacken. Deswegen, wenn ihr das nicht verpassen wollt, gerne ein kostenloses Abo hinterlassen. Und dann würde ich sagen, wir sehen uns nächste Woche Sonntag wieder. Ciao.